Hallo und herzlich willkommen bei Building Survey Bits and Bobs. In dieser Folge geht es um ein Thema aus dem Bereich der Fotografie innerhalb von Baudokumentationen. Häufig hat man dabei ja den Wunsch, in Innenräumen eine gleichmäßige, kräftige und schattenfreie Ausleuchtung zu erzielen und gleichzeitig nicht zu großen apparativen Aufwand zu haben. Und dann hat man zu allem Überfluss auch noch häufiger mit Gegenlicht zu tun, da Wände schon mal dazu neigen, Fenster zu haben, durch die vielleicht Sonne scheint. Ideales Werkzeug dafür ist ein sogenannter Ringblitz, also eine Abfolge von Blitzlampen, die ringförmig um das Objektiv herum angeordnet sind. Derartige Geräte sind gerade in den letzten Jahren immer attraktiver für die Baudokumentation geworden, da sich die Leistung und Lebensdauer der darin verbauten Akkus stetig verbessert haben. Den Umgang damit werde ich am Beispiel eines Godox Wipstro AR400 erläutern, wie er hier zu sehen ist. Der grundlegende Vorteil eines Ringblitzes lässt sich aber am besten grafisch erläutern. Jede Lichtquelle sitzt ja notgedrungen nicht in der Objektivachse, sondern immer etwas seitlich versetzt. Bei fest in Kameras eingebauten Blitzlichtern zum Beispiel sind das dann einige Zentimeter Verschiebung. Bei aufgesetzten externen Blitzgeräten eben einige Zentimeter mehr. Um die Ausleuchtung zu verstehen, zeige ich hier das Beispiel einer Wand mit einem Vorsprung, die von vorne fotografiert wird. Der Vorsprung erzeugt sichttote Bereiche auf meinem Foto, also Bereiche, wo das Foto die dahinterliegende Wand nicht abbilden kann. Und jede Lichtquelle wird aufgrund des Vorsprunges Schlagschatten erzeugen. Dasselbe passiert übrigens auch bei Rücksprüngen. Wenn ich nun nur eine einzige Lichtquelle benutze, wird diese je nach Position unterschiedlich große Schlagschatten des Vorsprunges erzeugen. In meinem Beispiel liegt der obere Schlagschatten noch innerhalb des sichttoten Bereiches. Er ist damit auf dem Foto unsichtbar. Der untere Schlagschatten ist aber größer als der sichttote Bereich, der wird also zu sehen sein. In der rechten Zeichnung ist nun eine zweite, gleich starke Lichtquelle genau spiegelsymmetrisch zur Objektivachse angeordnet. Da sieht man jetzt, wie die dann verbleibenden Schlagschatten alle innerhalb der sichttoten Bereiche liegen und damit auf dem Foto unsichtbar sind. Durch die ringförmige Anordnung der Blitzlampen rund um die Objektivachse leuchtet der Ringblitz also immer etwas mehr vom Objekt aus, als durch das Objektiv gesehen wird. Egal wie geometrisch kompliziert ein Objekt ist, und egal aus welcher Richtung man fotografiert, es wird nie ein Schlagschatten zu sehen sein, da alle Schlagschatten, die natürlich weiterhin geworfen werden, innerhalb der ohnehin sichttoten Bereiche liegen. Schauen wir uns zunächst einmal an, was zu einem Ringblitz alles dazugehört. Sehr praktisch ist die Unterbringung in so einem Koffer, damit man den Blitz auch unter widrigen Bedingungen gut transportieren kann. Wenn ich den Koffer öffne, finde ich darin Folgendes. Einmal den Ringblitz selbst, der an seiner Unterseite eine 1/4 Zoll Gewindebuchse besitzt, damit man den Blitz auch auf einem Stativ befestigen kann. Dann haben wir hier die Kamerahalterung, zu der noch 2 separate Schrauben mit Unterlegscheiben gehören. Für die elektrische Verbindung zwischen Kamera und Blitz gibt es ein Synchronkabel mit einem Adapter und schließlich natürlich ein Ladegerät und eine Anleitung. Alle losen Kleinteile habe ich mir schon mal in den Kofferdeckel gelegt. Zusätzlich gibt es hier noch eine Halterung für einen Diffusorschirm. Wenn man so einen Schirm verwenden will, kann der Blitz aber nur als externer, also entfesselter Blitz und nicht mehr als Ringblitz verwendet werden. Wenn man den Akku laden möchte, kann man das in eingebautem Zustand oder auch separat tun. Die Ladebuchse ist hier an der Seite. Zum Herausnehmen des Akkus wird die Entriegelung gelöst und der Akku dann nach rechts herausgezogen. Bevor der eigentliche Zusammenbau des Ringblitzes beginnt, sollte der Akku aber wieder in seiner Halterung eingerastet sein. Zum Zusammenbau nehme ich zunächst mal den Ringblitz heraus und lege ihn vorsichtig beiseite. Dann kann ich aus dem Styroporeinsatz auch die Kamerahalterung herausziehen. Deren Schenkel werden dann auf ca. 90 Grad ausgeklappt und arretiert. Als nächstes wird die Halterung noch ohne Kamera am Blitz festgeschraubt. Dafür drehe ich die beiden Schrauben mit den Unterlegscheiben aus ihrer Transportsicherung
und befestige damit die Kamerahalterung. Und dann kommt die Kamera dazu. Beim Festschrauben kann ich auch gleich die Querrichtung so justieren, dass das Objektiv ungefähr in der Mitte des Ringes sitzt. Der Durchmesser des Ringes ist hier 98 mm und dieses Maß limitiert natürlich die Größe der verwendbaren Objektive. Also Augen auf beim Objektivkauf. Jetzt muss die Halterung noch so verschoben werden, dass das Objektiv auch vertikal ungefähr in der Mitte sitzt. Fehlt nun noch das Synchronkabel, damit der Blitz auch auslöst. Das hierbei liegende Kabel hat auf der einen Seite einen 3,5 mm Klinkenstecker und am anderen Ende einen sogenannten PC-Sync-Stecker. Wenn meine Kamera entweder eine dazu passende Klinkenbuchse oder eine PC-Sync-Buchse hat, kann ich das Kabel nun direkt an die Kamera anschließen. Der PC-Sync-Stecker hat eine Rändelmutter, die ich zusätzlich festschrauben kann. Allerdings muss man etwas aufpassen. Nicht alle PC-Sync-Buchsen haben ein Gewinde. Wenn die Rändelmutter beim Einschrauben also nur leer dreht, dann hat man es offenbar mit so einer Buchse ohne Gewinde zu tun. Falls die Kamera nun keinen dieser Anschlüsse besitzt, kann ich den ebenfalls beiliegenden Blitzschuhadapter benutzen. Der hat an den Seiten dann wieder beide Buchsenarten, passend zum Kabel, und kann auf vielen gängigen Blitzschuhen, zum Beispiel von Canon, Nikon oder auch Sony, aufgesteckt und verschraubt werden. Der Ringblitz hat auch beide Buchsenarten, sodass ich das Kabel immer anschließen kann, egal welches Ende davon gerade an der Kamera angeschlossen ist. Hier nehme ich den Klinkenstecker, da der PC-Sync-Stecker in der Kamera sitzt. So, jetzt verbleibt noch das finale Justieren der Kamera. Die schiebe ich auf ihrem Schlitten so weit in den Ringblitz hinein, dass auf der rechten Seite gerade noch etwas Platz zum Umgreifen der Kamera bleibt. Bei langen Objektiven wäre auch darauf zu achten, dass die Front des Objektivs am besten nicht über die Front des Ringblitzes hinausragt. Und wenn ich schon mal beim Schrauben bin, dann prüfe ich gleich auch noch mal alle anderen Schrauben auf festen Sitz, denn je nach Kamera und Objektiv kommt schon einiges an Gewicht zusammen, was die Halterung halten muss. Bevor man nun Fotos macht, ist zu überlegen, ob man mit oder ohne den an der Front sitzenden Diffusor fotografieren will. In der Architekturfotografie ist Leistung meist wichtiger als weiches Licht. Daher nehme ich den Diffusor jetzt vorsichtig ab und lege ihn in den Koffer zurück. Jetzt schalte ich den Blitz mal an, naheliegenderweise mit der Off-On-Taste. Darunter glimmt jetzt auch schon die Testtaste. Der Blitzkondensator ist also geladen. Rechts oben kann ich ein Einstelllicht in 3 Stufen zuschalten. Links oben im Display wird durch das M angezeigt, dass der Blitz über das angeschlossene Blitzkabel ausgelöst wird. Mit der Mode-Taste kann ich unter anderem auch den Slave-1-Modus einstellen. Dann wird der Blitz nicht durch das Kabel, sondern beim Auslösen eines anderen Blitzes mit ausgelöst. Für unsere Anwendung wird aber üblicherweise der M-Modus verwendet. Für die eigentlichen Fotos ist natürlich die Blitzleistung ausschlaggebend, die über das Wahlrad eingestellt wird. Maximale Leistung wird mit der Einstellung 1/1 abgerufen. Von dort kann ich bis auf 128 herunterregeln. Auch Zwischenschritte in 1/3 Stufen sind möglich. Ich stelle die Leistung für eine Probeaufnahme mal auf 1/8. Fehlen noch die Einstellungen an der Kamera. Da nehme ich natürlich optimale Werte, denn wenn ich regelbare Lichtleistung zur Verfügung habe, kann ich mir die fotografischen Parameter ja frei wählen. Hier als Beispiel nehme ich mal 125. Sekunde Belichtungszeit, Blende 8.0 und ISO 100. Bei der Wahl des Ausschnittes und des Standpunktes bereitet das mittig in der Wand sitzende Fenster noch ein kleines Problem.
denn darin wird im Zweifel der ausgelöste Blitz reflektiert. Um das zu zeigen, lassen wir es kurz einmal etwas dunkler werden. Nee, nicht ganz so stark bitte. Schon besser. Wenn es so dunkel ist wie jetzt, dann hilft das Einstelllicht ganz gut bei der Wahl des Ausschnittes. Nebenbei hilft es aber auch dem Autofokus, der bei Dunkelheit schon mal Schwierigkeiten hat. Und jetzt sehe ich auch die Reflexion im Fenster, die ich sonst erst nach Auslösen des Blitzes sehen würde. Da muss ich mich also nur noch einen kleinen Schritt seitwärts stellen und dann ist die Reflexion weg. So, alles eingestellt und wir haben auch wieder unser Tageslicht zurück. Dann kommt jetzt die erste Probeaufnahme. Und ein Blick auf das Display verrät mir, dass dieses Foto noch ein bisschen dunkel geraten ist. Da muss ich die Blitzleistung also noch erhöhen. Testweise verdopple ich die mal. So, jetzt kommen wir der Sache näher. Fehlt nur noch eine letzte kleine Anpassung der Leistung. Wunderbar, jetzt passt die Leistung. Bei diesem Foto stand ich ca. 4,5 Meter von der Wand entfernt. Die Leistung betrug 1/4 plus 0,7. Dieser Ringblitz hat also noch Reserven. Damit ist ungefähr bestätigt, was die Leitzahl dieses Ringblitzes verspricht. Die wird mit 36 angegeben und ein Blick in die Leitzahlgrafik zeigt, dass man damit bei Blende 8 noch 4 bis 5 Meter weit entfernte Motive ausleuchten kann. Der Blitz hat also mehr Leistung als in Kameras eingebaute Blitze, aber wiederum weniger Leistung als große Studioblitzanlagen. Jetzt schauen wir mal, wie sich der Blitz bei einer typischen Dachwerkaufnahme bewährt. Tatsächlich, kein einziger Schattenwurf zu sehen. Bei so stark dreidimensional gegliederten Objekten wie Dachwerken fällt natürlich auf, dass die Lichtleistung von vorne nach hinten merklich abfällt. Aber auf das Motiv ist insgesamt doch noch genug Licht gefallen, um dieses Manko in der Rohdatenentwicklung zu beheben. Wo ich nun gerade beim Thema Dachwerke bin, will ich auch noch eine weitere häufige Frage aufnehmen. Inwiefern lässt sich der Blitz auch auf einem Hochstativ gefahrlos einsetzen? Und um das zu zeigen, bin ich mal in ein ca. 10 Meter hohes Kirchendachwerk gegangen. Als Kamera für diesen Versuch nehme ich eine vergleichsweise leichte Sony Alpha. Trotzdem sind inklusive Ringblitz immerhin noch 2,5 Kilo vom Hochstativ zu tragen. Bei so einem Gewicht können handgeführte Hochstative schnell außer Kontrolle geraten. Da verlasse ich mich lieber auf eines, das mit einem Dreibein gesichert ist. Und wie üblich sichere ich das Stativ mit einem Fuß. So, und jetzt geht es nach oben. Wie viel Meter Auszug man mit 2 bis 3 Kilo Gewicht an der Spitze noch verantworten möchte, muss natürlich jeder selbst entscheiden. Die 13 Meter, die in meinem Stativ stecken, werde ich jetzt ganz sicherlich nicht voll ausreizen. Auslösen muss ich logischerweise ferngesteuert. Und dabei freue ich mich besonders, dass ich vor dem Ausfahren des Statives Kamera und Blitz auch wirklich eingeschaltet hatte. Bei diesem Bild hatte ich jetzt die volle Blitzleistung abgerufen und man sieht, dass die Ausleuchtung ab ca. 10 Meter Entfernung deutlich nachlässt. Natürlich kann ich jetzt durch Öffnen der Blende oder Erhöhung der ISO-Zahl auch noch mehr rausholen. Aber das ist eigentlich schon ein anderes Thema aus der Fotografie, das mit dem Ringblitz nichts mehr zu tun hat. Zum Einpacken bin ich mal ins Warme gegangen und setze als allererstes den Diffusor wieder vor die Blitzröhre, damit die schon mal geschützt ist. Und dann wird das Ganze in der umgekehrten Reihenfolge zerlegt, wie ich es zusammengebaut habe. Da passiert also nichts, was es wert wäre, nochmal gezeigt zu werden. Nur bei der Halterung muss man darauf achten, dass die Schiene für die Kamera wieder bis zum Ende der Halterung geschoben wird. Und dann kann ich nämlich die Halterung komplett zusammenklappen. So, das war's mit dieser Folge von Building Survey Bits & Bobs. Ein sehr leistungsfähiger und echt praktischer Helfer, so ein Ringblitz. Ich hoffe, die Folge hat dir, euch und Ihnen gefallen und beim nächsten Mal zeige ich, keine Ahnung, wir werden sehen.
Moment, ich habe noch was vergessen. Ich zeige noch ganz kurz, was da die ganze Zeit im Hintergrund so gerauscht hat.